Dieses Auto ist noch mal mehr der Beweis dafür, dass das halt einfach funktioniert. So, wenn man Vertrauen hat ins Leben. Vertrauen, auch in sich selbst Genau, und in den anderen. ja. So, das ist das Ding. Und Angst darf nie Grund für eine Entscheidung sein. Ich bin Benny. Und ich bin Lisa und wir sind seit 2020 Vollzeit unterwegs. Das ist ein Mercedes LO 1114 aus Argentinien, aus Buenos Aires. Mercedes hat praktisch eine Pritsche mit dem großen Motor, mit dem OM 352, 6 Liter, rein 6-Zylinder, Turbodiesel, ungefähr 200 PS. Haben die exportiert nach Argentinien, die haben dann sogenannte Collectivos gebaut. Also diese Busse, die dann halt Schulbusse waren oder halt Überlandbusse, die wirklich viel tragen können und super robust sind. Und in Argentinien hat 1977 so ein Ding mal als Wohnmobil umgebaut. Ist gebaut worden irgendwann Ende der 60er Jahre. Man weiß es nicht genau. Das Werk ist einmal abgebrannt 1978 und die Argentinier sind mit ihrer Dokumentation so, ist ein bisschen, also man kann das wohl noch herausfinden und wir sind sehr gespannt, was er so für Geschichten schon zu erzählen hat. War wohl ein Schulbus in Buenos Aires, bevor er ein Wohnmobil war. Ist dann nach Spanien gekommen und dann haben wir ihn halt gefunden. Also wir haben den Astor jetzt seit circa einem Jahr. Wir haben den letzten Sommer 2021 gekauft. Davor hatten wir ein altes Wohnmobil und circa ein Jahr. Davor hatten wir einen Sprinter circa ein Jahr und davor hatte ich einige Jahre einen T4, mit dem ich schon rumgereist bin. Als wir den Astor gekauft haben, war natürlich alles weiß. So, und also wie hier sind noch so ein paar Überbleibsel. Alles war weiß in diesem Auto. Die Familie vorher, die hat einfach dieses ganze Auto mit weißem Lack gestrichen. Alles. Da war da vorne in der Küche, hier in der Ecke, war auch noch so ein Ofen, so ein Gasofenherd, so ein komplettes Ding. Die haben sogar dieses ganze Ding mit diesem weißen Lack gestrichen. Da waren diese Regler, alles war voller weißem Lack. Der ging leider nicht, deswegen haben wir den dann auch rausgeschmissen. Und Benny hat das alles ein bisschen neu gebaut. Also die Türen hat Benny neu gemacht und das ganze Teil. Also wir haben diesen Gasherd-Einsatz gekauft und haben den Teil quasi neu gebaut und alles angemalt. Aber das ist alles auch so peu à peu entstanden. Also deswegen sind auch hier noch 2 Schränke weiß, weil ich immer, wenn ich mal Lust habe und irgendwie generell gerade was gemalt habe, dann habe ich die restliche Farbe da halt an den Schränken verstrichen und ja, die 2 sind jetzt noch übrig geblieben. Das ist unser Wohnzimmer, aka Gästebett. Wir können hier, haben wir jetzt gebaut, das kann man noch ausziehen. Das kann ich jetzt leider nicht machen, weil das ist etwas schwierig gebaut, da braucht man sehr viel Kraft für. Und dann kann man das hier rausziehen und dann haben wir hier so eine komplette Liegewiese. Ist auch abends ganz cool zum Netflixen und Chillen. Und genau, das ist unser Wohnzimmer. Hier war es erst so, dass hier, also sieht man hier, das voll dreckig ist. Das war ein Tisch, also wir hatten hier so einen großen Tisch und dann war das nur so eine kleine Ecksitzbank, wo man aber sich halt so reinquetschen musste und dann so halt am Tisch saß. Und dann war das halt so, dass diese Eckbank die ganze Zeit voll lag mit irgendwelchem Zeug und wir das eigentlich gar nicht genutzt haben. Der Tisch stand voller Zeug und irgendwann hatte ich die Idee, lass den noch den Tisch so absägen, die Hälfte, und dann können wir halt hier noch eine Couch hinmachen. Und seitdem ist das voll cool, weil Bodhi ist eigentlich der Einzige, der am Tisch sitzt und am Tisch isst, weil wir sitzen halt so mit unseren Schüsseln rum und da passt es halt ganz gut. Meine größte Aufgabe war, das Ding für den TÜV zurechtzumachen. Weil das war eigentlich das erste Thema. Und zu mir haben alle gesagt, ja, ich würde jetzt hier aber noch nicht so viel malen, und weil wenn ihr den gar nicht zugelassen bekommt, dann hast du da so viel Arbeit reingesteckt. Und alle haben zu uns gesagt, wir hatten 3 TÜV-Leute da, die haben alle gesagt, das wird nichts. Den kriegt ihr nie zugelassen. Polen anmelden.
Also erstmal war der in Buenos Aires, sind diese Collectivos, die sind so wie in Pakistan, diese LKWs. Die sind super geschmückt und haben überall super viele Lampen und Lichter. Die hatten hier 2 Lampen jeweils. Die hatten oben Lampen und vorne an der Stoßstange waren auch rundherum noch kleine Lampen und das hat alles geleuchtet. Das musste alles ab, deswegen haben wir hier und da noch diese Schraubenlöcher. Dann für Europa mussten, also das waren die argentinischen Lampen, Rücklichtbremse, Blinker. Und für Europa musste dann noch ein bisschen was anderes her, das haben die noch mit dazu gemacht. Was denn noch? Genau, diese Positionslichter oder Umrissleuchten, die sind dazugekommen. Die Rückleuchter auf jeden Fall. Als wir den Astro uns angeguckt haben, war uns eigentlich vollkommen bewusst, dass das ein Traum ist und dass das nicht Realität werden wird, weil wir 0 finanzielle Möglichkeiten hatten und wir wussten noch, dass wir niemanden haben, der uns Geld geben wird oder dass wir keinen Kredit bekommen, weil wir ja selbstständig sind. Das ist ja alles sehr schwierig. Und wir haben uns ihn aber trotzdem angeguckt, weil wir halt Träumer sind, schon immer. Und ja, waren dann halt schockverliebt. Lisa saß da vorne und ich lag hier und sie war so, oh, ich kann es sehen. Ich kann es alles sehen. Ich habe das quasi schon so gesehen, wie es jetzt ist. So, und dann haben wir überlegt, wie wir das halt machen könnten. Und Benny hat dann auf diesen ganzen schlechten Seiten, wo man so ganz schlechte Kredite bekommt, nach halt einem Kredit geguckt. Wir haben dann einen bekommen für den Wert des Fahrzeuges. Das waren 15.000. Aber wir brauchten ja auch noch, Benny hat ja keinen Führerschein. Wir mussten den TÜV machen. Das war unser Hund, der geschnarcht hat. Ich weiß nicht, ob man es gehört hat. Und Und dann wollten wir ja auch los. Und Umbau halt. Also wir brauchten mehr als nur den Kaufpreis. So. Und dann haben wir das unserer Community auf Instagram erzählt. Und mein Gedanke dahinter war gar nicht, um nach Geld zu fragen, sondern die waren ja mit dabei, als wir das Auto angeguckt haben. Und wir haben dann gesagt, okay, das bleibt ein Traum, das ist halt jetzt nicht drin, weil wir kriegen das Geld nicht. Und dann haben wir eine Followerin gehabt, die gesagt hat, hier, ich habe Summe X angespart und ich folge euch so gern. Ich würde euch das als Privatkredit geben, wenn ihr wollt. Und das hat uns das halt möglich gemacht. Und wir waren so, what? Und ich war auch so voll, das können wir nicht annehmen. Und das war so, ja, voll verrückt. Und die haben wir dann später auch getroffen. Die möchte aber nicht genannt werden. Und ja, sind jetzt ganz eng immer noch im Kontakt. Und sie hat uns quasi den Traum ermöglicht. Obwohl sie uns eigentlich nicht kannte, also nur als Followerin auf Instagram. Und das halt, also ich erzähle die Geschichte halt voll gern, weil das ja so eine Sache, die so unmöglich halt war und die ist dann aber trotzdem wahr geworden, weil wir halt auch dran geglaubt haben und weil wir die Leute irgendwie mitgerissen haben. Eigentlich haben wir ein Schlafzimmer, eigentlich hat der Bodi ein Schlafzimmer, aber der Bodi hat beschlossen, in unserem Bett schlafen zu wollen und deswegen ist es derzeit so, dass Benny und ich immer hier vorne schlafen. Was aber auch den Vorteil hat, die Fenster hier sind größer und wenn es so warm ist, ist es halt besser hier vorne zu schlafen, weil es luftiger ist als da hinten in der Höhle. Und wir haben eine Tür. Und da kann man halt abends auch einfach, wenn Bodi da hinten pennt, die Tür zumachen und kann sich hier vorne noch in Ruhe bewegen, ohne jetzt immer Angst zu haben, dass man den wach macht. Genau. Hier haben wir einen Kühlschrank, den haben wir leider neu kaufen müssen, weil als wir das Auto gekauft haben, war hier ein Kühlschrank von hier bis da runter. So ein richtig großes Teil, der aber leider nicht ging. Also wir haben, wer es noch aus dem alten Wohnmobil kennt, wir haben ja irgendwie so ein Kühlschrankproblem generell. Und das war ja auch der Fall. Und wir haben alles probiert. Wir haben auf Instagram die Community gefragt. Da gab es die verrücktesten Sachen, so von wegen, baut den Kühlschrank aus und stellt den mal für einen Tag auf den Kopf. Dann dieses Kühlwasser, was da drin ist, das tut sich dann verteilen wieder und dann geht er wieder. Ja, bau mal hier so einen großen Kühlschrank aus und tu den mal da rauswuchten. Alleine das war schon abenteuerlich. Aber leider ging er nicht danach. Und dann mussten wir uns einen neuen kaufen. Aber dafür hat Benny dann hier auch nochmal einen Schrank gebaut, wo wir halt so, ja, so Vorräte halt haben, alles mögliche, so Ramschi-Schränke. Genau. Und jetzt kommen wir ins Kinderzimmer und ins Schlafzimmer. Ja, das ist ein Bodi sein Bett, also hier oben hat er das Bett und unten sein Spielzimmer. Und wir haben dem da hinten quasi ein Loch reingebaut und eine Treppe, dass der da selber hochkrabbeln kann. Eigentlich total cool und alle anderen Kinder, die hier immer zu Besuch sind, die finden das total cool, nur der Bodi irgendwie nicht. Weil das Problem ist, dass der mit einem Jahr hatten wir dann das Wohnmobil und dann ist der, im Wohnmobil hatte der den Alkoven, das war ein 1,40er Bett und das ist dem Herrn hier zu klein. Also
größte Thema ist eigentlich, dass die Leute immer nicht verstehen, dass ich so viel arbeite und Benny so viel am Kind ist. Das ist ja nicht normal. So, der Benny, der macht die ganze Zeit Kind und der kocht und Lisa hängt nur am Handy. So, es wird ja auch oft nicht als Arbeit gesehen. So. Und dann kriegen wir so Nachrichten ganz oft auch so, oh, ich hätte auch gern so einen Mann. Also von den Frauen natürlich, die finden es natürlich schön und die sagen, oh, ich hätte auch gern so einen Benny. Und ja, es ist immer so. Ja, die Perspektive ist manchmal einfach auch so seltsam. So, also die Perspektive ist manchmal so, der macht ja gar nichts, der muss ja total faul sein. Und Ja, oder so, ja. dann andersrum ist es dann oft so, du hast die ganze Arbeit, Benni, du hast die ganze Arbeit mit Kind und Essen und Familie und alle anderen machen nur Quality Time oder Ja. sitzen am Handy. Und genau, und dann wird man auch so ein bisschen so als Übermann irgendwie, alle Männer müssten so sein. Das ist Nervt dich auch immer so auch total. seltsam, weil ja, das ist ja Quatsch eigentlich. Es macht ja jeder sein Ding. Und Ja. eigentlich ist es auch selbstverständlich, dass man den Teil in seiner kleinen gesellschaftlichen Zelle den Teil übernimmt, der halt einfach gemacht werden muss. Und den man halt am besten übernehmen kann. Fertig. Das ist, glaube ich, so der Punkt. Also einfach zu sehen, dass jeder halt das macht, was er halt, also bei uns ist es so, jeder macht das, was er halt gerne macht. So. Ja. Also Benny ist ja auch ein gelernter Erzieher und Ja, und Lisa will nicht kochen und es will auch niemand, dass Lisa kocht. So. Und da muss man natürlich, und Ja. wenn man gesund kochen will und nachhaltig kochen will und auch fürs Kind kochen will, so dass es halt nicht 20 Uhr nochmal durchdreht, ja, da muss man sich halt da eben Kopf machen und halt ordentlich einkaufen und das ganze Zeug. Und ich mache das halt alles. Fertig. Und das ist Arbeit. Ja, das geht von früh bis spät, weil das Kind schläft nicht aus. ja. Wenn Frauen alle diese Jobs machen, ne? Also wenn Frauen zu Hause sind und den ganzen Tag Kind machen, kochen, Wäsche waschen, da sagt niemand was. Da sagt niemand, Mensch, das ist ja aber ganz schön, du machst ja die ganze Arbeit oder eben, also so, da sagt niemand irgendwas, das ist dann so selbstverständlich und normal. Und wenn das ein Mann macht, dann wird es immer gleich so, das ist so ein Riesenthema. Oftmals sind es aber die Väter, die dann später zu mir kommen oder mit denen ich mich dann unterhalte, die dann sagen, Mensch, ich wäre gerne mehr da gewesen früher. Ja. Ich habe so viel verpasst. Ich habe diese Schritte habe ich gar nicht mitbekommen. Und ich Sagt wäre man- einfach mehr da gewesen. So, Zeit ist ja was, das Ja. ist ja dann weg. Ja, für alle. Ja. So. Und klar, das ist auch so ein Thema, Kind zum Beispiel. Durch das Vanlife und durch das Reisen ist Bodhi natürlich 24/7 bei uns. Und das ist manchmal natürlich sehr kräftezehrend, das kann man noch mal so sagen. Und, aber auf der anderen Seite ist es unsere Einstellung, also wie gesagt, ich verurteile auch nie jemanden, der irgendwas anders macht, aber es ist ja unsere Entscheidung gewesen, so zu leben. Wir haben gesagt, wir wollen ein Kind haben und wollen es halt nicht weggeben. So. Wir wollen all diese Schritte, was Benni jetzt schon gesagt hat, miterleben so und nicht dann irgendwie nach 8 Stunden Kindergarten von der Erzieherin hören, oh, der hat jetzt heute das und dies und jenes gemacht. So. Und du denkst ja als Eltern, schön. Dieses Auto ist ja an der Decke ausgekleidet mit blauem Flusenteppich, richtig schön, nicht? Und auch hier, und hier das ganze Schlafzimmer ist halt, also alle Wände sind hier mit diesem blauen Teppich und das war so ein bisschen... Grundsätzlich ist auch unser Plan eigentlich, weil das Auto ist halt, also zu den Hard Facts kann Benni dann nochmal was sagen, ist auf jeden Fall sehr alt und man weiß halt nicht, was hier überall so dahinter ist. Also als ich hier die Tücher angetackert habe, ist so Rost und sowas auch rausgerieselt und eigentlich müssen wir den Mack komplett auseinandernehmen und dann wird da auch viel mit Holz passieren und so und deswegen war das erstmal so eine Low-Budget-Variante und es sieht natürlich schön aus, so schöne Hippie-Tücher überall. Hier haben wir nochmal so eine Klappe. Das ist ganz gut. Die mache ich jetzt nicht auf, weil das ganze Zeug drauf steht. Da sind auch nochmal so Sachen von uns drin. Und ich mag das Fensterbrett halt voll. Aber hier sieht man auch diesen schönen weißen Lack, der jetzt schon so abgekratzt ist. Alles war mit diesem weißen Lack. Und ich liebe das voll, das Fensterbrett. Und hier habe ich auch nochmal Öle und einen Diffusor. Ich habe keine diagnostizierte Depression oder ich habe kein diagnostiziertes ADHS oder sowas. Ich beschäftige mich halt viel mit den Dingen, weil ich in vielen Dingen mich einfach wiedererkenne. Und ich habe die Thematik schon ganz lange in meinem Leben, dass ich mich immer irgendwie so lost gefühlt habe und immer diese schwere Traurigkeit halt hatte. Und als ich noch jünger war, konnte ich das halt nicht verstehen und nichts damit anfangen.
Mittlerweile befasse ich mich halt viel damit und sehe da einfach so Muster und ja, also ja, gibt so viele Sachen. Also Gesellschaft. Also ich bin einfach so ein Mensch, ich passe halt irgendwie nicht in die Gesellschaft. Ich habe noch nie reingepasst. Das war schon ganz früh das Thema. Und da wir ja in einer Gesellschaft leben, in der du gut durchkommst, wenn du halt angepasst bist, war ich da immer in so einem Struggle. Hatte immer diesen Druck, der da war. Irgendwann war dann in meinem Leben so ein Punkt, wo ich gesagt habe, nee, ist mir egal, ihr könnt mich alle mal. Ich bin, wie ich bin, ich sehe halt anders aus. Ja, dann guckt er mich halt auch alle an, aber ich kann nicht so wie ihr leben. Ich muss leben, wie ich mich fühle und dann komme ich ein bisschen damit klar. Also die Sachen und die Themen, die schleppt man halt trotzdem mit sich rum. Aber indem wir halt so frei leben, wie wir halt leben, geht es mir halt um einiges besser. Und ich habe auch einfach die Möglichkeit, zum Beispiel früher in einem Job, an einem schlechten Tag, wenn ich aufgestanden bin und gemerkt habe, okay, heute ist ein depressiver Tag, was habe ich gemacht? Ich habe mich geschminkt und habe mich auf Arbeit geschleppt. Die Maske aufgesetzt und funktioniert. Was ja dann hintenrum alles nur noch schlimmer macht, weil der Berg immer größer wird so. Und jetzt ist es halt so, wenn es dir jetzt schlecht geht, dann nimmst du dir die Zeit. So, dann entweder gehe ich dann am Strand spazieren, habe Musik auf, bin mit dem Hund den ganzen Tag unterwegs oder ich male oder ich liege halt auch manchmal einfach den ganzen Tag im Bett und weine. Was hier erstmal das Geilste ist, ist dieser LKW-Stuhl. Ja? So, der wippt praktisch während der Fahrt mit. Nicht mehr so schön, wie er das wahrscheinlich mal gemacht hat. So, irgendwann macht das so bumm, aber geht. Und ja, ansonsten ist das Cockpit. Hier ist auch alles stilecht noch in Spanisch drin geschrieben. So, da musste man erstmal gucken. Die Hälfte der Knöpfe weiß ich gar nicht, was die machen. Das ist noch ein Rätsel. Hier unten ist auch irgendwo ein Schalter, der guckt hier noch raus. Weiß man auch nicht, was der macht. Das Cockpit haben die Vorbesitzer selber gebaut. Also nicht das Cockpit, das Armaturenbrett. So, deswegen sieht das so ein bisschen, ja, viereckig aus. Wir haben das versucht schon ein bisschen zu bekleben und zu verschönern und ja, zu schmücken. Mal gucken. Was ich schon herausgefunden habe, ist, das Original-Cockpit aus Blech befindet sich noch drunter. Das heißt, unter Umständen könnte man irgendwann, wenn man das will, das freilegen und das Original-Cockpit wieder so ein bisschen schön machen. Das ist original mal Rückfahrkamera gewesen, die aber nicht mehr dran ist. Aber weil es so zum 70er-Jahre-Flair passt, haben wir gedacht, das kann man nochmal drin lassen. Also die Klimaanlage lassen wir nicht mit der Batterie laufen, das funktioniert halt nicht. Die hast du relativ schnell leer gezogen. Aber wenn du das Auto am Landstrom hast, dann kannst du die laufen lassen, das ist kein Problem, auf Campingplätzen und sowas. Und ansonsten, wir haben oben 375 Watt Solar drauf und eine sehr große Batterie. Das geht, würden aber gerne halt eine modernere Batterie irgendwann mal haben. Mal schauen. Das ist die meistgestellte Frage ist, wenn Leute das Auto sehen und dann fuppeln die immer so rum, was ist denn das? Bremse, Tacho, Antrieb, irgendwas? Nein, das ist ein Luftdrucksystem, also man kann den Reifendruck überwachen und kann während der Fahrt auch aufpusten. Falls jetzt ein Loch irgendwie reinkommt oder sowas, was total cool ist. Witzig, weil wir heute früh beim Kaffee erst drüber gesprochen haben, dass das total krass war, als wir unseren ersten Roadtrip gemacht haben mit dem T4. Mit dem T4, ich schwanger, wir hatten 2 Hunde noch. Das Auto hatte einfach nur ein Holzbett und wir waren total verängstigt. Und die Welt war so riesig, also Spanien war so riesig, so unendlich weit und irgendwie, wir hatten totale Panik, nachts auf einem Rastplatz zwischen den LKWs zu schlafen und alles war so wow. Und jetzt ist so, oder wenn mit dem Auto irgendwas war, jetzt wenn es regnet und hier tropft es halt irgendwo rein, dann sind wir so, ich brauche mal eine Schüssel. Zack, okay. Das ist so alles so, ja, easy halt. Irgendwie, ja. Also entspannter sind wir halt geworden und auch offener ja. und ja, haben uns auch gelöst von viel diesen gesellschaftlichen Sachen. Also viele waren ja auch am Anfang so, oh Gott, mit dem Van in ein anderes Land fahren, das ist voll gefährlich. Und auch wenn ihr über die Grenze dort und da fahrt, dann müsst ihr aufpassen, da brechen die in die Autos ein. Und dann hat man natürlich diese Angst immer irgendwie so mitgeschleppt. Und jetzt, also wir fühlen uns eigentlich überall super wohl und super. Es gibt halt kaum noch diese Gefühle, dass wir sagen so, okay, hier ist jetzt irgendwie creepy, wir müssen jetzt hier weg oder Das so. Auto ist aber auch massiv gewachsen so in der Zeit. Ja. Also der T4, der hatte ja, also wir mussten jeden Tag zu einem Restaurant für Strom und für Klo.
Da war gar nichts. Also Da wir war hatten ja in ja dem gar T4 nichts. gar nichts. Wir hatten weder Strom noch Dämmung noch sonst irgendwas. Das war einfach eigentlich nur ein Transporter. Ja, das war schon ein bisschen wild. Jetzt, hiermit können wir ja eigentlich überall hinfahren. Ja. Da waren wir in Tarifa und da war ordentlich Wind von vorne. Und wir fahren da so mit unserer Höchstgeschwindigkeit von 60, 70 km/h. Und da sehe ich schon während der Fahrt, wie die Motorhaube sich einmal so hebt. Dann dachte ich so, oh mein Gott, oh mein Gott. Und dann schnippte die hoch, ließ zum Glück die Windschutzscheibe ganz. Die war nur da oben unter dem Kuhschädel war die eingerastet. Und war hier natürlich, ja, die Sonne war total zerstört. Ne? Da war schon vorher ziemlich viel Spachtelmasse dran und das ist alles weggeflogen. Das war hier war ein Loch. Ja. Genau, und dann haben wir am nächsten Strand dann wieder gespachtelt und geschliffen und lackiert und jetzt macht dieser das schnell fertig und dann sieht es wieder schön aus. Aber da kriegt man doch erstmal einen Schreck oder man sieht ja nichts mehr. Man sieht erstmal nichts mehr. Du kannst nur vom Gas gehen und hoffen, dass nichts kommt und langsamer werden. Das ist erstmal so. Du schiebst ja auch 9 Tonnen. Ne? Du brauchst ja, also A, brauchst du dir keine Sorgen machen, dass da irgendwas ist, weil du fährst ja durch. B, muss man sich schon Sorgen machen, dass da was ist, weil du machst es definitiv kaputt. So, es ist so einfach nur so. Aber war okay. Also die fiel dann wieder runter und dann haben wir angehalten, haben es mit Gurten festgemacht und naja. Auch der Schritt nochmal zu sagen, okay, wir haben jetzt keine Wohnung mehr und wir haben alles, was wir besitzen, mit uns mit. Wir haben keinen Lagerraum mehr irgendwo, wir haben alles dabei, was wir besitzen. Das war so ein krasses Gefühl nochmal von Freiheit. Also gerade ich mit meinem ganzen kreativen Kram zum Beispiel. Natürlich habe ich letzten Winter voll viele Sachen vermisst und habe mir gedacht, oh, meine Nähmaschine, wenn ich jetzt die dabei hätte, könnte ich jetzt das und das machen. So, jetzt haben wir die dabei. Ich habe die noch nicht einmal benutzt, seit wir unterwegs sind, aber ich habe die dabei. Wenn ich jetzt wollte, könnte ich jetzt nähen. Doch, einmal habe ich genäht. Aber solche Sachen halt, also das hat sich auch verändert. Das war eigentlich der Grund für dieses große Auto. Ja. So, ja. Und Großstädte, das ist auch so ein Thema, was sich bei uns auch voll verändert hat. Wir hatten früher wirklich Großstädte vermieden. Wir sind eigentlich nie hingefahren. Wir haben gesagt, ja, ist ja schön, so Touri-mäßig sich mal die und die Stadt anzugucken, aber das ist gefährlich. So in Städten, da wird immer eingebrochen in die Wohnmobile und dies und das und jenes. Wir standen diesen Winter so oft mitten im Zentrum von irgendwelchen Großstädten und wir haben es auch richtig genossen, diesen Vibe aufzusaugen und niemand ist in das Auto eingebrochen oder irgendwie. Ich glaube halt auch, manchmal denke ich so, okay, die Leute sehen halt, Astor, sei mir nicht böse, aber diesen großen Haufen Schrott und denken sich, ja, da ist bestimmt nichts drin zu holen. So, wenn man so diese ganzen weißen Wohnmobile hat, dann denkt man sich ja schon, ja, die haben halt auch noch dies und das und jenes und das ist halt so eine Hippie-Bude. Ja. Ist auch so. Ist Da gibt es nur Klimbim, ein paar Traumfänger. Ja, das ist unsere Dusche. Die ist halt, also wir haben keinen Boiler, wir haben halt nur Kaltwasser und diese Fliesen an der Wand, das sind so Sticker, so beschichtete Sticker. Das ist ganz witzig und funktioniert sehr gut. Ja, das sind alles Sachen, die ich halt übrig hatte, so aus irgendwelchen Wohnungen, so irgendwelche Tapetenfetzen oder Stofffetzen und das habe ich halt alles irgendwie, die lilane Farbe, die ist aus meinem alten WG-Zimmer. Lila ist jetzt mittlerweile, also ja, aber die war halt einfach noch übrig und dann habe ich die halt einfach hier drüber gestrichen. Das ganze Badezimmer war blau. Es war diese blaue Fliesen-Mosaik-Optik. Wir haben ein Trockentrennкlo, weil das hatten wir jetzt einfach auch in den anderen Autos schon und es ist einfach das unkomplizierteste und Beste. Also sind wir sehr happy mit. Wir haben, genau, die Treppe. Das war eigentlich zu und Benny hat in Spanien auf so einem Markt dieses Holz gefunden und jetzt haben wir die Treppe einfach aufgemacht, weil Schuhe sind ja immer so ein Problem, die liegen ja immer überall rum und jetzt haben wir hier dieses schöne Fach für die Schuhe und hier haben wir so eine Ikea-Schränke, die haben wir auch von Freunden bekommen und da habe ich gedacht, vielleicht passen die ja an die Tür und passen perfekt dahin, da sind unsere Schuhe drin. Genau, weil hier war, das kann ich vielleicht auch noch mal kurz zeigen, okay, da habe ich so ein Loch in der Tür gehabt, weil hier war früher die Gasheizung, die war hier dran, ganz spanisch, argentinisch. Und da war hier ein Loch, weil hier der Lüfter rauskam. Da haben wir einfach hier diese Blume mit Bauschaum dran geklebt. Ja, und die Schuhschränke. Okay. Das ist der Luftfilter dafür. Das
Genau, das hier. Das hier ist die Hupe. Ja. Also alles ist halt möglich. Ne? Es kann halt auch sein, dass der Bodi irgendwann ein Kind ist, was danach verlangt, nach diesen Strukturen von der Schule oder so. Und wir sind dann auf jeden Fall nicht so egoistisch, dass wir dann unseren Stiefel durchziehen und unser Wohl über das des Kindes setzen oder so, nur weil wir das halt jetzt machen wollen. Ich hoffe, dass der Bodi genauso ein Freigeist ist wie wir, aber wir werden es halt sehen. Und auch da ist halt alles möglich. Und wir können uns nicht vorstellen, dass der mal in so eine ganz normale deutsche Schule geht, weil wir einfach das System nicht für gut befinden. Aber who knows? Es gibt in Deutschland ganz viele verschiedene Schulkonzepte. Bennys Mama, die weiß da voll Bescheid und steckt da voll drin. Und es gibt auch international ja ganz viele verschiedene Konzepte. Vielleicht wird es ein Freilernerkind, vielleicht geht es auf eine internationale Schule, keine Ahnung. Also wir sind da offen. Weil wir wissen ja auch noch gar nicht, wir wissen ja nicht mal, wo wir morgen hinfahren. Also keine Ahnung, wo wir in 3 Jahren sind. Das ist das Spannende. Wir sehen ja gerade, was sich in unserem Leben auch in den letzten 2 Jahren so verändert hat. Wer kann sagen, was in 3 Jahren ist? Oder wie die Welt da aussieht? Wie die Welt aussieht oder in welchem Land wir dann sind oder was wir dann auch vielleicht, ja, wie gesagt, vielleicht wollen wir dann doch irgendwann mal in einem Haus wohnen oder vielleicht auf dem Boot ziehen oder, also kann ich mir jetzt nicht vorstellen, aber jetzt kann ich mir das nicht vorstellen am heutigen Tag. Aber es kann halt alles, Wer weiß. alles ist möglich, immer. Viele auf Instagram schreiben uns immer, ja, ihr lebt unseren Traum oder halt, ja, ich würde gern, aber ich habe gar kein Budget. Als wir losgefahren sind 2020, wir hatten überhaupt 0 Budget. Mein Elterngeld also Elternzeit war vorbei, ich habe kein Elterngeld mehr gehabt. Wir konnten nicht mehr arbeiten gehen in die Tattoo-Studios, weil da gerade der Lockdown war. Und wir haben gesagt, okay, komm, wir fahren nach Schweden. So. Und es hat halt auch irgendwie funktioniert. Es ist halt, ich bin der Meinung, wenn man eine Entscheidung trifft und durch eine Tür durchgeht, dann geht es auch immer weiter. Dann öffnen sich neue Türen und dann ergeben sich Möglichkeiten.